Brechen wir auf. Rüstung! Muss beim Aufprall zerbrochen sein. Die Fracht ist überall verstreut. Rover 2, hier Screaming Eagle. Sind bald bei eurer Position. Sucht intakte Ladung. Packt sie ein, wir machen den Rest. Muss euch wohl nicht warnen, dass es da unten heiß wird. Phillips auf. Ein Kinderspiel. Hier drüben! Keine Keine Zeit zu verlieren! Was ist das Zeug jetzt? Ihr könnt nicht ewig standhalten. Sichert diese Kiste. Vorsicht! Vogel! Warte mal! Eigenbeschuss! Alles okay? Bei mir! MP! Das brauche ich. Lena, wir sind auf dem Rückweg. Ich wusste, wir schaffen das. Da muss ein Pflaster drauf. Ich flick das. Verbandszeug hier! Netz hier! Die Leine! Exploder unterwegs! Lade nach! Runter! Nein, festmachen! Lass mal sehen, wie deine Rechter! Rechter! Genieß den Moment, bevor ich dir Jetzt noch eine bist du Kugel dran. verpasse. Lassen wir es da, wo es weh tut. Von eigenem Auf den Weg! Univorrat! Heute ist mein Glückstag! Wenigstens was. War nämlich eine scheiß Woche. Rover 2, nähern uns eurer Position. Hier drüben! Das ist die letzte. Macht sie fest und kommt rauf, dann verschwinden wir von hier. Pass auf, wo du hinschießt, Kleiner. Wo schießt du hin? Extra Munition, falls benötigt. In seinem Loch bleiben soll. Nichts wie weg!